Also, bin am Essen. Nicht nerven. Scheiß blödes Timing, aber ist meine Schuld, hätte auch können früher bestellen. Dünge. Ja, ne? Ja, dafür habe ich jetzt eine geile Pizza. So Au. immer gut. Heiß. Das Geile ist, in der Facecam sieht die Pizza jetzt genauso aus, wie man sie im Fernsehen, also in den Comics immer sieht. So zwei runde Scheiben in Rot, wo Salami darstellen und dazwischen noch eine Olive. Der Rest alles so käsefarbig. Geile Pizza. Nicht so Ich geile gehe den Salami. Generator suchen, damit wir das Funkgerät benutzen können. Ich warte hier beim Funkgerät. Wartest du dort? Hey, So, brauchen Licht. Nein, brauchen nicht. Ah. Doch, brauchen Hier schon. lang. Klappe, du Hurensohn. Ha! Reime das Zeug. Ich bin sie, hä? Was haben wir denn da noch? Nichts. Hä? Hallo. Ja, aber geht nix. Hä? Sieht aus wie der untere Bereich des Schiffs. Nee, ne? Sickbay. Ja, toll. Ich bin's bereit. Hä? Da steht Ah, ja. doch viel Sickbay. Ja, mach du dir keine Sorgen, anscheinend hat nur der Alex Halluzinationen oder sieht Geister oder was auch immer, Mann. Hallo. Also, soviel ich weiß, dürftest du da alles problemlos können angrapschen. Zettel. Ah, warte mal, ist das nicht der Zettel, den wir schon mal gelesen haben? Ja, voll. 10 Tage Haft bewilligt, aber. Ich habe da noch etwas gefunden. Willst du vorlesen? Dann kann ich weiter schauen. Ah, der Safe ist offen. Yep. Ja, lass es her. Ja. Das nehmen wir auf, zum I will do it. angezeigt wird. Ein gewisser Joe war im Lazarett. Ja. Bericht des Schiffsarztes, Protokoll des Treffens zwischen Wissenschaftler XCWO Walter Bishop und CWO Tom Palmer mit Sergeant Peter Wood als Besitzer und P. X für das Treffen mit unserem Team. Es gäbe viel, das man voneinander lernen. Stimmt dem zu, die westliche Welt müssen vor den Übeln. Punkt, Punkt, Punkt. Die USA seien darüber informiert, dass gewisse Stellen den von chemischen und biologischen Substanzen in der Kriegesführung erforschten. Unsere Aktivitäten durch das Genfer Protokoll eingeschränkt hätten Experimente unmöglich. Scheiß Schweizer. Beschreibt eine während des stattgefundenen Untersuchung. Es wurde die Wirkung eines in Molekülkristallform vorliegenden Halluzinogens mit Codenamen Mandschurei Gold auf Menschen getestet. Ah, das ist das Mandschurei Gold. Chemische Munition Kampfes zu gewährleisten. Es war Punkt, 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 bereits ein geringer Punkt, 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 signifikante Halluzinationen Punkt, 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 sehr überzeugend Punkt, Punkt, Punkt. Versuchspersonen sahen und hörten Dinge, die in Wahrheit nicht vorhanden waren, und dies selbst, Punkt, Punkt, Wirkung sei vielfältig, Punkt, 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 groß, Punkt, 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 gleichbleibende Intensität. Gleichbleibend intensiv. Okay. Fahren. Da hat's auch noch ein fettes Ding zum Vorlassen. Soll ich das machen Ja. oder willst du? Nein, das haben wir ja vorgelesen gehabt im Intro. Das da? Da bin ich ja drin gewesen, am Anfang. Aha. Das ist der Typ. Ach so. You know Okay. the feeling. Tonight's gonna be a crazy night. Warte Dir mal, ist wer- klar, dass ich nach Schlafschlampe. Stunden abrechne? Nach Stunden? Ich dachte, wir wären längst beim Minutentakt. Notiert. Auf der Rechnung. Hallo. Boah. So verwirrend die Kamerawechsel immer. Ich gehe da rein. Was ist das denn? Ich glaube, da geht's weiter. Von einem Das Bub. muss von jemand an Bord gewesen sein. An Papa, komm bald zurück. Ah. Da habe ich angefangen, Bruder. Sehen wir den Raum auch endlich mal. Ja, Mann. Und das ist mein Sohn. Oh mein Gott. Es steht so viel. Klarer Fall von AIDS. Wow. Oh Mann. Definitiv hast du dort AIDS. Oh. Aber lies das noch vor, wo dort steht. Alter, weißt du, wie viel steht dort, Mann? Lies. Los. Ich habe einen Sprachfehler. Ja, ich bin wieder, ich bin Legastheniker. Also, Krankengeschichte, Diagnose, schwache Neurose, Untauglichkeit ist nicht auf Fehlverhalten zurückzuführen und trat im Dienst auf, Bestand vor Rekrutierung, nein. Aktueller Zustand, diensttauglich, voraussetzliche Dauer in Zukunft vorübergehend. Empfehlung, genaue Beobachtung und erneute medizinische Untersuchung in einer Woche. Bericht, heute habe ich Private Patterson auf der Krankenstation untersucht. Während der Visite litt er unter starken Angstzuständen, die mit den Anzeichen von Panik übereinstimmten, welche ich bereits während seines Wachdienstes zu Anfang der Woche beobachtet hatte. Ich hatte Patterson heute zu mir bestellt, Doktor, da ich glaube, dass eine Panik von eindringlichen und verstörenden Erinnerungen begleitet wird. Bisher konnte er seinen Dienst fortsetzen, da seine Symptome nach Beendigung seiner Wachschicht stets nachließen. Er gibt an, dass solche Symptome für ihn sehr ungewohnt sind. Private Patterson ist 25 Jahre alt und in hervorragender körperlicher Verfassung, hat keinerlei bekannte Vorerkrankungen und eine makellose militärische Karriere. Im Verlauf der Untersuchung gelang es ihm, sich zu beruhigen, einfache Tests zu Sprachfähigkeit, Reaktionen, Erinnerungsvermögen und Entscheidungsfähigkeit verliefen normal. Klarer Fall von PTBS. Für mich AIDS. Ist das nicht eine Droge? Psst. AIDS. Hallo. Ah nein, ich hab's mit PCP verwechselt. Entschuldigung. Hallo. Hallo. Jetzt nicht durch. Hallo, Mikomi. Da hat nichts. Da hat Hier auch hat nichts. es Leiter. Leiter, der. Nichts anderes. Leiter, der. Nur Leiter. Mhm. Ja, Ist, ok. Bleib da. Runter. So. Schau doch mal. Ja? Guckst du? Schau. Da unten. Da sag ich nur Yeet. Das ist wohl der Maschinen. Gehen wir runter. Jetzt wird Shit. sicher noch gefressen. Keine Leiter mehr. Ich Ich kann mich hier Spring. Fallen lassen. Hey! Bist du okay? Ja, Einfach komm runter. nicht zu schwer. Fuß gebrochen. Grund, keine Schuhe an. Tja, dummes Kind. Tschüss. Wow. What the fuck was that? Hast du das nicht gesehen? Da. Nein. Ich hab nichts gesehen. Was denn? Ja, ich glaube, ich sehe zum ersten Mal seit langem wieder klar. Nichts hat mich angegriffen. Das Schiff hatte Mandschurei-Gold an Bord. Das war in Wahrheit eine Art halluzinogene Biowaffe der Chinesen aus dem Zweiten Weltkrieg. Ja, das habe ich Es war vorgelesen. instabil und trat auf dem Schiff aus. Ob es noch hier ist und dieselbe Wirkung auf uns hat? Paranoia, Halluzinationen. Genau das sollte das Zeug auslösen. Die Crew hat halluziniert. Wir wissen, dass sie Angst hatten, dass seltsame Dinge passiert sind. Oh, die Offiziere dachten, dass die GI sich nur vor dem Wachdienst drücken wollten. Nichts von diesem ganzen Scheiß ist real. Nichts davon ist wirklich hier. Könnte das irgendwie mit dem versunkenen Flugzeugwrack zusammenhängen? Ich weiß nicht, vielleicht kam es zum Kontakt mit dem Schiff und nur eine Theorie. Wow. Okay, dann mal weiter. Darf ich jetzt einfach weiterlaufen, ohne dass irgendwie komische Geräusche kommen? Ja. Scheiße. Besser. Was ist das da? Ja, weil jetzt weiß man ja, was es liegt. Und das bedeutet, ist kein Problem mehr, wir haben keine Angst mehr, oder? Gibt nichts mehr Schlimmes da. Nichts mehr, was uns könnte überraschen. Auch nicht. Dislengine. Rotterdam, Niederlande, yay. Warum Geil. kommt jetzt so viel Rauch vom Boden? Moment, ich komme. I'm coming home. Warte, da kann man noch durch. Da Ja, nach aber ich hinten. weiss nicht, wo man durch muss. Ja, eben, ich bin da hinten. Ja. Ich weiß nicht, ob das der Weg ist, wo man durchgehen muss. Bin ich. Ja, ich glaube. Hi. Ja, da sind wir richtig. Okay, ja, dann gehen wir zurück, ha? Erstmal dort durch, wo wir nicht hin sollten. Because you know us. We stupid! Ja, Brudi, wie stupid. Wie? Jetzt bin ich verwirrt gewesen wegen der Cam. Oh, ein Buch. Aber hä? Aber hä? Aber hä? Alter, was soll ich Ja, aber hä? Telegram-Log des Maschinenraums 2237, halbe Kraft voraus, bestätigt, Motordrehzahl angepasst. 2310, Standard voraus, bestätigt, Motor auf Standarddrehzahl gesetzt. 2345, LT Young meldet sich zur Wachablösung. Motor wurde auf Standarddrehzahl übergeben. Keine ständigen oder gesonderten Befehle von Brücke oder Cheftechniker. Kein Problem Technik. oder Gefahr im Maschinenraum. Nein? LT Young war nüchtern und in guter mentaler Verfassung Lieutenant zur Übernahme Bruder. der Wache um 24:00 gezeichnet JG Phillips. Lieutenant Phillips um 00:00 vom Wachdienst abgelöst. Maschinenraum inspiziert, überprüft von Ausrüstung und Maschinen vor Antritt der Wache durchgeführt. Keine Probleme. Log überprüft derzeit Standarddrehzahl. Keine neuen Befehle von der Brücke. Volle Kraft voraus, bestätigt. Volle Kraft voraus. Äußerste Kraft voraus, bestätigt. Motor auf Maximalleistung. Und Befehl von Cheftechniker, Strom von sämtlicher verzichtbares Beleuchtung und Ausrüstung abschalten. Cheftechniker führt Notinspektion im Maschinenraum durch. Ah, da ist noch zweite Seite. Hier steht es Ja. vor Anker. Stopp bestätigt. Motor abgeschaltet. Befehl zum Ankern in Zeichen Wasser erhalten. Okay. Oh. Gut. Wo willst du das zuhören? Ja. Ah. Hi. Walk, you piece of shit. Ich bin schwarz, ich bin schwarz, ich bin schwarz, schwarz, schwarz. Ich auch, ich auch, ich auch, auch. Hey, aber du bist nochmal eine Minderheit, du bist auch noch eine Frau. Und dazu bist du nochmal eine Minderheit, weil du auch noch behindert bist. Taucherausrüstung. Das Kreislaufgerät. Schön. Das haben die Fischer wohl von der Duke. Ob es noch funktioniert? Vielleicht noch ein paar Minuten Luft übrig. Lohnt sich das denn? Das hält uns doch nur auf. Warum nicht? Und? Das Ding kommt mit. Bei all dem Wasser ist es bestimmt nützlich. Weißt ja nie, vielleicht kannst du es genau noch in letzter Sekunde brauchen. Oui, mon frère. Le putador. Stopp mich! Non! Siehst du, der Sieg ist bei mir an dieser Stelle tot gewesen. Ferme ta gueule de merde! Tu dis n'importe quoi! Tout ce que tu racontes, c'est des conneries! Alors, ferme ta sale gueule de merde! Drecksfranzose, Mann. Écoute-moi! Non! Fais pas ça! Stirb. T'as qu'à... Oh! Oh. De fermer ta gueule! Ja, Bratan, sorry, hat dir nicht viel gebracht, dass ich die leben lassen habe. Ich habe mein Bestes probiert. Ja. Okay, gut, wenn du mir nächstes Mal Jetzt sagst, ich soll realisiert er, was er bringen, gemacht hat. bring ich ihn um. Voll. Jetzt hat er es geschnallt. Und jetzt hat er gerade noch ein bisschen mehr vom Manchurian Gold eingeatmet. Du bist Hammer, wie du dich bewegst in deinem Outfit, Hammer. Einzigartig, unglaublich, Hammer. Jetzt schlägt er sich die Wand. Oh. Maintenant, c'est moi qui viens te chercher. Les esprits des morts viennent me chercher. Ah! Nein! Fuck! Sorry! Du Idiot, Mann! Ich so gut drauf gewesen. Deine nächste Chance, ich verkack's wieder. Ist das ein Deal? Ich werde euch finden. Scheiße, Ihr kleinen Scheißer! Ja, wenn wir es jetzt verkacken, dann lass sie liegen. All das Gold zu teilen, ne? Es muss doch wohl genug für alle da sein. Mehr als Können wir genug. machen. Wir hängen hier zusammen hin, oder? Er will's Manchurian Gold, warum geben wir es ihm nicht? Oh. Hey. Lasst ihr mich lieber hier krepieren. Jay, Mann! Motherfucker! Aber ich schwöre dir, ich habe jetzt richtig gedruckt. Ja, noch drauf, Alter. Wie Grad so stabil glaubst du, ist die Tür? Das wollte ich dich gerade fragen. Es ist eine Stahltür, die hält ein bisschen etwas aus. Allerdings, das ist blöd. Keine Bewegung. Und keiner von euch verwandelt sich hier. Umdrehen. Hey, er hat Zombies auch gesehen. Ganz sachte. Okay? Ich bin also nicht verrückt. Keine Verwandlung. Oder wenn schon, dann nicht verrückter als der. Ja, oh, okay. Ich weiß gar nicht, wie blöd das gerade So tönt doch hat. nicht. Keine Verwandlungen. Wow, hör mal. Hör gut zu. Wir wollen keinen Streit. Wir wollen hier einfach nur weg. Verstehst du? Tut mir leid, aber solange ihr atmet, habt ihr keine große Alternative. Ihr habt keine Wahl. Ah, nicht nochmal! Es verwandelt sich wieder! Was? Was meinst du? Bleibt weg! Bleibt weg von dem Dunst! Hey, da ist nichts, Mann. Dieser Dunst! Nicht einatmen! Bau keine Scheiße. Halt! Bau keine Was für ein Dunst. Was macht der? Er lebt! Ich unterstütze Macht Verrückte gerne. Sachen lebendig, die es nicht sein sollten. Er ist jetzt drin. Wieder bei uns. Jetzt. Komm erst mal runter. Stopp! Stopp! Er ist in uns drin, nicht wahr? Voll, dann bring dich doch einfach um und dann uns und dann Hör sind zu, wir ich alle hab das zufrieden. komische Zeug nicht Alle geheilt. eingeatmet, okay? Ihr habt ihn eingeatmet. Es passiert gleich. Ich spüre es. Okay. Gut. Da war etwas im letzten Raum. Nebel oder Dunst vielleicht. Ich hab's ja gesagt. Hast du eingeatmet? Nein, nein, ich meine, wir haben die Luft angehalten. Wir haben keinen Dunst in uns. Ach, wirklich? Ich weiß, ihr seid alle Taucher, aber das kaufe ich euch nicht ab. Wir sind hier unten seit Stunden. Könnt ihr so lange die Luft anhalten? Haltet ihr sie jetzt auch an? Ja. Ja. Der Dunst ist in mir drin, oder? Er ist in mir, nicht wahr? Ja. Ich spüre, wie sich alles in mir dreht. Er verwandelt mich. Ja, mach's. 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 Ich könnte die Waffe nehmen. Mach's. Mach's. Ich nehme die Waffe. Mach's. Nein! Ja! Come on. Don't do it. Hey, halt, Du tu's hättest nicht! die Waffe sowieso können nehmen. Da, siehst du, er hat sich umgebracht, oder? Hättest du jetzt die Waffe einfach können Oh nehmen. mein Gott. Idiot! Jetzt hat er eine Kugel verschwendet. Zwei sogar. Fuck! Siehst du, wir hätten noch eine gehabt. Aber nein, du hast mir die Waffe holen. Ja, aber ich hab nicht gewusst, dass er schießt. Mann, das ist nicht meine Schuld, okay? Ich konnte die Waffe nehmen und das habe ich probiert. Du hast alles verkackt. Na, fantastisch. Es wird ja wirklich immer besser. Eine Sackgasse. Wir müssen zurück. Tja, jetzt haben wir keine Taucherausrüstung. Toll gemacht. Oh, nee, ich Ah, werde das hier bin nicht ich. ertreten. Du bist schuld. Niemals. Ja, ich weiß. Kann passieren. Was ist? Ja, Mann. Ein tolles Ding. Hey! Hey, was ist los? Seid ihr okay? Ja, alles gut. Bist Brad? Was? Ich bin Brot. Wir müssen da runter und nach dem Rechten sehen. Scheiße. Ist was passiert? Ich sehe nach, ob es ihnen gut geht. Bleib du hier beim Funkgerät. Komm schon, was, wenn du da unten stirbst? Was dann? Ich werde keine unnötigen Risiken eingehen und komme zurück, sobald ich den Generator finde. Einfach einen Weg finden. Alles wird gut. Pass gut auf dich auf. Ich rufe Hilfe, sobald das Funkgerät wieder läuft. Also komm auch ja schnell zurück. Ohne dass ich etwas gemacht habe. So. Oh nein, nein, nein. Nein, das ist aber nicht der Ort, oder? Ja, jetzt hätte ich die Schnorchelausrüstung gebraucht. Blöd, ha? Ja, du hast einfach alles verkackt. Kann passieren, ha? Ist unbeabsichtigt gewesen. Ich has dir nicht wollen schwerer machen oder so. Hui! Hallo? Hallo? Ist da wer? Hallo? Hallo? Ich muss jetzt schwimmen, Mann. Hallo? Schifterle, Schifterle. Da war nix. Mann, da war nix. Hallo? Gut, dann da rein. Alles genau anschauen wieder. Ich muss da durch, okay. Und sit. Oh mein Gott. Was denn? Zuerst Totenschädel, dann ein Zitterall. Ich schwöre es. Wenn ich hier rauskomme, werde ich nicht einmal mehr in ein Ruderboot steigen. Perfekt. Luft. Ist da wirklich gar nichts. Ne, das ist ja kein Bild. Okay. Aber da hat's das Bild. Haha. Who's that Pokémon? Little Hope? Das ist eine Vorahnung von Little Hope gewesen. Okay. Und wo gehe ich jetzt auf einmal an? Ouais, je les ai vus. Ils étaient juste en trop. Non! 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 Fous le camp avec tes yeux! Oh Je oh. t'en prie! Hey, Mr. Franzmann. Vorsicht mit dem Hammer. Ich hab Tür aufgemacht. Ich rette dich, Bruder. Hast du gerade nicht, oder? Hast du gerade... Du Vollidiot! Ich hab Tür versucht. Boah, ich hab Glück gehabt, ich bin nicht ertrunken. Oh, der Lag, Mann, der Lag hat mir fast alles versaut. Mach jetzt einfach keinen Scheiß. Lass die Türen nicht zu schnell runter, Bro. Bitte, ich schwör, bring mich nicht um. Die Kiste geht fast auf mich. Nein! Ei! Soll ich gleich rauf? Oh oh. Oh oh. Ah, ich bin gerade Richtung Tür. Ach so, meinst du? Oh oh, Zürich. Kabel, Bruder. Weg da, komm schnell da weg! Ja, ich kann nicht. Das ist gerade irgendwie verwirrend. Ah! Wahrscheinlich jetzt gerade steuern. Ja, aber warte, bitte, warte. Weil da bin ich letztes Mal gestorben. Der Fotze hat's dort zu früh runtergelassen. Bruder. Noch nicht. Was noch nicht? Noch nicht. Geist, da hinten ist ein Geist. Oh, gruselig, gruselig. Der andere ist bei dir, er will dich umbringen. Ich sehe es, danke. Er würgt mich gerade mit dem Hammer. Aber wenn du das Tor runterlässt, bin ich genauso tot wie Ich er. habe gerade ein Standbild. Oh, Nein. Ach gut, jetzt ist okay. gut. Gut, hast du gerade pausiert. Nicht sterben. Nicht sterben, Bruder. Nein. Oh. Alter, nicht. Falsche Entscheidung gewesen. Jetzt kommt der andere. Hä? Warum rennt er an mir vorbei? Scheiße. Ah, jetzt ist einer gestorben, Mann. Ey, das glaube ich doch nicht. Bis jetzt ist der Brad bei mir da beide Mal gestorben. Ich spiele es jetzt dann nochmal und wenn er dort dann nochmal stirbt, Alter, dann weiß ich echt nicht, was ich machen. Aber hey, ich habe den Verteiler links da oben. Danke. Gern. Und er fühlt sich so tot. Halt die Fresse! Mit einem Hammer die Fresse eingeschlagen. Gutes Gefühl. Bitch so. So ein Lutscher, Mann. Ich schwöre. Weißt du, jetzt läuft der Missgeburt immer noch frei umeinander. Da hat jemand ein Herzinfarkt gehabt. Mhm. Ja, toll. Hätte das nicht vorher können haben. Okay. Ist zu früh gewesen, weißt du. Hat sich gedacht, einen nehme ich noch mit. Und du hast es müssen zulassen. Ja. Ja, keine Ahnung. Vielleicht muss man halt wirklich das Tor gerade dort runterlassen und dann halt einfach Ja, dann so. würdest du es deinen Kopf zerquetschen. Ja, Pech. Dann ist das halt der Todespunkt vom Brad. Nächstes Mal finde ich es raus. Ich würde eh sagen, wir spielen zusammen nochmal, oder? Ja. So die verschiedenen Sachen mal ausprobieren. Technik. Okay, Aber hey, kann los. ein Toter, das ist eine verdammt gute Quote, Mann. Wir sind richtig, richtig gut gewesen, Bro. Und hätte ich jetzt da am Schluss den kleinen Fehler nicht gemacht und dich aufgehalten mit dem Tor, dann hätten wir auch alle Überlebenden gehabt. Das wäre nice gewesen. Oder, ja gut, vielleicht auch nicht, vielleicht eben ist Brad halt dort Ende. Who knows? Kommt er da mit fettem LMG wieder, Bruder? Conrad, Mann! Oh nein. Brudi, nein, geh nicht auf das Schiff. Nee, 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 nee. Bruder. Oh. Was zur Hölle ist das hier? Nein. Nein, Bruder, komm schon. Ich habe mir so Mühe gegeben. Hallo? Alex, Julia! Seid ihr hier? Ja, what the fuck? Schon wieder deine Verbindung am Abkacken. Blöd. Was ist mit deiner Verbindung los heute? Was tust du noch? Ja, lade bitte, ich will wissen, was mit dem Conrad passiert. Come on. Aber, ja. Er hat immer, wenn ich mal wütend oder enttäuscht war, kam er mit seiner Theorie an über unendlich parallele Realitäten, die eventuell existieren könnten. Und es war egal, wie schlimm die Dinge aussahen. Es gab immer ein paar andere Realitäten, wo alles noch viel schlimmer war. Du hattest recht, Kleiner. Verfickt recht. Er hat unbedingt gehen, oder? Er ist schon. Er wollte uns Hilfe holen. Ich höre nicht, was Aber du er weiß sagst. nichts über Boote oder Segel. Jetzt schon. Ich hoffe nur, er lebt. Er ist okay. Gott, hätten wir uns doch nicht getrennt. Nee. Tja. Ja, belebt jetzt der Conrad noch? I don't know. Also eben, und zurück zu dem, was ich dir am Anfang, wo wir angefangen haben, da gesagt habe, von wegen, dass es wirklich mal. Aha, nein, er will noch Das reden. war's. Sorry. Game over. Fertig. Zumindest für heute. Sie könnten es erneut versuchen. Vielleicht klappt es ja besser beim nächsten Mal. Kompliment. Beinahe jeder hat überlebt. Dankeschön. Beinahe. Ja, Am Ende ging es hier ganz schön heiß her, nicht wahr? wirklich? Alles dreht sich um Entscheidungen, nicht wahr? Entscheidungen in Eile, in Panik, gefällt mit dem Herzen statt mit dem Kopf. Oder umgekehrt? Manchmal haben diese Entscheidungen erst sehr viel später Konsequenzen. Aber es gibt Konsequenzen. Es gibt immer Konsequenzen. Bis zum nächsten Mal. Vielleicht in Little Hope, vielleicht auch anderswo. Gewiss ist, es gibt ein nächstes Mal. Ja, Mann. Das ist unvermeidlich. Rudi, du sagst es. Ja, eben, was ich han wollte sagen, also vor x Jahren ist ein alter Frachter gefunden worden, wo einfach so auf dem Wasser getrieben ist. Und dann, wo sie, also der ist irgendwo so am Nordpol dort gewesen, ist im Eis stecken geblieben. Und wo sie dann den mal go inspizieren sind, haben sie halt gesehen, dass dort wirklich komplett die ganze Mannschaft tot ist. Jeder, der auf dem Schiff war, ist tot. Und alle mit so angstverzerrten Gesichtern, oder? Und am Schluss haben sie dann halt herausgefunden, dass sie Schwefel geladen haben und dass es ein Leck hat in diesen Behältern, wo der Schwefel drin war. Das heißt, es ist Schwefeldampf austreten. Der hat sich auf dem ganzen Schiff ausbreitet und hat für Halluzinationen gesorgt, die dann schlussendlich bis zu Herzversagen gesorgt haben. Und das haben sie jetzt da für die Dings gebraucht, für die Story. Also, ich finde es noch cool, so, dass das noch genutzt haben. So erfahren vielleicht auch ein bisschen mehr Leute davon. Ist eine interessante Story. Aber ich finde, für ein Horror-Game ist das nicht gerade passend. Ich hätte jetzt wirklich erwartet, als ich das erste Mal gespielt habe, dass irgendetwas Übernatürliches noch kommt. Aber Voll. Ja. Weil Until Ah, Dawn Conrad. ist ja mit über. Ich seh Was? Conrad. Das ist Konrad. Ich sehe gar nichts, aber Ladebildschirm. Wow, irgend so eine dumme Ah. Fotze. Psch, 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 psch. Warte, warte, warte. Oh, Konrad. Ja, sehe ja. What the Schifftelli. Oh. Ei! Ja, voll. Oh nein, ich kann den Typ nicht ernst nehmen. Nein, nein. Ich finde ihn ein cooler Schauspieler. Ja, er ist so cool, aber ich kann ihn nicht ernst nehmen. Zuerst habe ich gesehen, wie Maze war. Voll geil. Dann ist halt, wir sind die Millers gekommen. Ja, Mann! Mit der Spinne! Nach dem Film ist nichts mehr gegangen. Ich kann ihn nicht mehr ernst nehmen. Sie hat ihm in den Sack gebissen. Der Film, ich kann ihn kein einziges ernsten Actionfilm oder so. Ich kann ihn nicht mehr ernst nehmen. Nein, es geht nicht. Ja, mal schauen. Ja, je. Ja, Züfteli. Ja, aber nice, das haben wir mal durchgespielt, ja. So der erste Lauf. Nice, nice. Also bei mir ist der zweite gewesen, aber ist ziemlich ähnlich gelaufen wie der erste. Sammlung. Sammlung. Alter, so viel Wilde verpasst. Acht Bilder fehlen mir. Oh nein, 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 nein. Achtung, Stream beendet, glaube ich jetzt gerade. Oh. Also in dem Fall danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal.